stapelten wir seine Knochen. Seinen Bart für die Bäume, sein Haar für das Gras. Seinen puppelgleichen Schädel öffneten wir für den blauen Himmel über uns, gefüllt mit den Wolken seines Hirns. Eine neue Welt aus den Überresten einer alten. Skoll, Brüder, ich erhebe mein Horn auf euch beide. Bruder Odin, du bist still. Stimmt etwas nicht? Hat unser Werk kein Lob verdient?